Herzlich willkommen. Mein Name ist Matthias Theiss. Ich bin Gemeindeleiter hier in Zürich. Und danke vielmals, dass du eingeschaltet hast. Wir haben ein grosses Gebet und ein Anliegen als Kirche für dich, dass du durch diese Message Gott besser kennenlernen darfst. Ich weiss nicht, ob es dir auch schon so gegangen ist. Ich bin vor ein paar Wochen posten gegangen mit dem Auto und habe auf dem Parkplatz gewartet, weil alles voll war. Und dann wird ein Parkplatz frei. Und ich stehe schon lange dort, blinke draussen und denke, yes, das ist mein Parkplatz. Und bevor ich will im Parkplatz reinfahren, kommt jemand und fährt mir vor meiner Nase in meinen Parkplatz. Mein Migros-Parkplatz, oder? Mein Parkplatz. Und dann kommen Gefühle auf in meinem Herz, die ich sonst nicht so kenne. Gefühle von, so kann man doch nicht miteinander umgehen. Anständig gesagt, oder? Wir können das ganze internationale Vokabular zücken. Ich würde am liebsten meine Hände aufheben oder Finger zeigen oder so. Zu gutem Glück sind die Kinder im Auto gewesen. Papi hat sich ganz anständig vernommen. Aber innerlich fühlst du dich so ungerecht behandelt. Auch wegen so Kleinigkeiten können so Gefühle aufkommen. Wie viel mehr, wenn Menschen auch in unserem Land wirklich Unrecht erleben. Ein Freund von mir, auch hier aus der Church, hat vor einigen Jahren seine Arbeitsstelle wechseln. Und als er das dem Chef gesagt hat, hat ihm der Chef gesagt, hey, ich finde einen Weg, dass du, wenn du von da gehst, uns verlässt als Firma, dass du deine Überstunden nicht kannst zurückbekommen, weder finanziell noch irgendwie als Ferien. Ich werde einen Weg finden. Erpressung. Oder, wie man es vor ein paar Wochen auch in der Zeitung gelesen hat, dass durch die Pandemie, durch die Lockdowns etc., dass die häusliche Gewalt auch in unserem Land zugenommen hat. Wo Menschen einfach aus den Gegebenheiten, wie auch immer, gewalttätig werden, die ihre Gefühle nicht mehr unter Kontrolle haben und dass die Schwächsten, sagen das Kinder, sagen das Frauen, leiden unter der Gewalt, auch in unserem Land. Und Unrecht erleben und sich dann vielleicht nicht einmal melden, weil sie Angst haben vor mehr Gewalt oder weil sie den Ruf von ihrer Familie schützen wollen. Aber wir erleben Unrecht in unserer Zeit. Und wie gehen wir mit dem Unrecht um? Jesus hat einen revolutionären Weg vorgeschlagen, wie wir mit Unrecht umgehen. Ich denke so an die Bergpredigt, wo er sagt, wenn jemand dich auf die rechte Backe haut, dann heben wir auch noch die linke an. Liebt eure Feinde, betet für die euch verfolgen. Ich finde das nicht so intuitiv, muss ich ganz ehrlich sagen. Früher hat man gesagt Free Hugs und jetzt plötzlich heisst es Free Punches. Wie muss ich das verstehen, was Jesus da sagt? Wie kann die Anweisung von Jesus irgendwo dazu führen, dass der Friede gefördert wird, das, was wir alle wettet? Frieden gefördert wird, dass wir wirklich irgendwo, dass wir sagen, wow, ich fühle mich befreit von meinem Hass. Und wir wollen heute Morgen anschauen, wie wir mit Ungerechtigkeit umgehen können. Wie der Weg, den Jesus uns da zeigt, so ein guter Weg ist, um auch mit Ungerechtigkeit umzugehen. Wir wollen das tun am Leben von David. Wir haben ja letzte Woche gestartet mit unserer neuen Serie. David, Susanne hat über Herausforderungen gepredigt und der David hat auch viel Ungerechtigkeit erlebt in seinem Leben. Und wir wollen lesen aus 1. Samuel 24, wenn wir das Kapitel lesen. Und ich gebe kurz eine Einleitung. Der Saul ist ja der König von Israel und der Saul ist kein guter König gewesen. Er hat keine Ehrfurcht gehabt vor Gott, hat nicht Gott gefolgt und darum hat Gott ihm gesagt, hey, ich werde dich absetzen und ich habe bereits einen neuen König, den ich einsetzen werde, der ein Mann ist nach meinem Herz. Und der Saul findet heraus, der Mann ist der David und er wird neidisch und er wird voller Hass und er sagt, ich werde den David umbringen, damit ich König bleiben kann. Und so schickt er sein ganzes Heer, Tausende von Soldaten, von Spionen, die den David aufspüren, so eine richtige Jagd auf den David, um ihn umzubringen. Und der Saul kommt mit diesen Soldaten in die Wüste von Engedi. Und da wird uns jetzt Heidrun lesen. Danke vielmals. Saul wählte 3000 der besten Krieger Israels aus und machte sich in der Nähe der Steinbockfelsen auf die Suche nach David und seinen Männern. An der Stelle, an der die Straße an ein paar Schafhürden vorbeiführt, ging Saul in eine Höhle, um seine Notdurft zu verrichten.
Doch hinten in dieser Höhle hielten sich David und seine Männer versteckt. Die flüsterten ihm zu: Heute ist der Tag, von dem der Herr zu dir gesagt hat: Ich werde dir deinen Feind in deine Hand geben, sodass du mit ihm tun kannst, was du willst. David schlich sich nach vorne und schnitt heimlich einen Zipfel von Sauls Gewand ab. Doch dann bekam David ein schlechtes Gewissen, weil er etwas von Sauls Gewand abgeschnitten hatte. Und er sagte zu seinen Männern: Der Herr bewahre mich davor, dass ich dem Gesalbten des Herrn etwas antue. Denn er ist ja der Gesalbte des Herrn. Und er wies seine Männer zurecht und ließ nicht zu, dass sie Saul etwas antaten. Nachdem Saul die Höhle verlassen hatte und weitergegangen war, trat David heraus und rief ihm nach: Mein Herr und König! Und als Saul sich umdrehte, verneigte David sich tief und warf sich vor ihm nieder. Dann rief er Saul zu: Warum hörst du auf Leute, die sagen, David wolle dir schaden? Heute kannst du mit eigenen Augen sehen, dass es nicht wahr ist. Denn der Herr hatte dich hinten in der Höhle in meine Hand gegeben, und ein paar meiner Männer verlangten von mir, dass ich dich töte. Doch ich habe dich verschont. Ich habe gesagt: Niemals werde ich ihm, meinem Herrn, etwas antun, denn er ist der Gesalbte des Herrn. Sieh, mein Vater, was ich in der Hand halte. Es ist ein Zipfel deines Gewandes. Ich habe es abgeschnitten, aber ich habe dich nicht getötet. Das zeigt, dass ich dir nicht schaden will und dass ich nicht an dir schuldig geworden bin. Aber du jagst mich und willst mich töten. Der Herr wird zwischen uns entscheiden. Er wird dich für das strafen, was du mir anzutun versuchst, aber ich werde dir niemals Schaden zufügen. Wie es ein altes Sprichwort sagt: Böse Menschen begehen böse Taten. Ich werde dir nichts antun. Wem jagt der König von Israel überhaupt nach? Einem toten Hund, einem einzelnen Floh? Der Herr soll darüber richten, wer von uns Recht hat. Er soll mein Fürsprecher sein und mir zu meinem Recht verhelfen. Als David geendet hatte, rief Saul: Bist du es wirklich, mein Sohn David? Und er begann zu weinen. Dann sagte er zu David: Du bist gerechter als ich, denn du hast mir Böses mit Gutem vergolten. Ja, du hast mir heute bewiesen, wie gut du mit mir umgehst. Der Herr hat mich dir ausgeliefert und du hättest mich töten können, aber du hast es nicht getan. Wer würde schon seinen Feind entkommen lassen, wenn er ihn in seiner Gewalt hat? Was du heute für mich getan hast, dafür soll dich der Herr belohnen. Ich weiß genau, dass du König werden wirst und deine Herrschaft über Israel wird Bestand haben. Schwöre mir beim Herrn, dass du meine Nachkommen nicht töten und mein Geschlecht nicht auslöschen wirst. David schwor es und Saul kehrte nach Hause zurück. David und seine Männer dagegen zogen wieder in die Berge hinauf. Vielen, vielen Dank. Das ist vor 3000 Jahren geschehen. Jetzt sagst du vielleicht, ja, wir leben heute in einer Demokratie, das geht ganz anders zu und her. Wir haben Gesetze, wir haben Strafen, wir haben vielleicht sogar Entschädigungen für Menschen, die am Leiden sind. Aber ist es nicht auch so, dass in unserer Gesellschaft dass manchmal Unrecht da wird, wo durch das Gesetz nicht aufgehalten werden kann? Vor einem Monat hast du vielleicht deine Steuererklärung ausgefüllt und vielleicht hast du auch daran gedacht, dass es sogenannte Steuerschlupflöcher gibt, also Lücken im Gesetz, wo manche Leute, die eigentlich zahlen sollten, viel Geld für sich behalten, anstatt dem Staat zu geben. Lücken im Gesetz. Oder dann, dass Menschen zu Recht verurteilt werden, aber dass zu wenig Beweise da sind, um sie zu verurteilen. In dubito pro reo, oder? Im Zweifel für den Angeklagten ist eigentlich ein gutes Prinzip, damit man niemanden zu Unrecht ins Gefängnis tun. Aber wenn es so offensichtlich ist, die Person hat das Unrecht da und läuft einfach frei raus, das ist ein Schlag ins Gesicht für dich, wenn du das Unrecht erlebt hast.
Und dann, weiss ich, so Situationen wie, wenn ein alkoholisierter Autofahrer in jemanden reinfährt und die Person verletzt oder vielleicht stirbt die Person sogar, dann kann der Autofahrer ins Gefängnis kommen für lange Zeit, man kann die Familie entschädigen mit viel, viel Geld und trotzdem kann man den Verlust und das Unrecht, das begangen ist, du kannst das nicht gut machen mit Strafe und Geld. Wenn jemand seine Gesundheit verliert, seine Sicherheit verliert, seine Würde verliert, seine Unbeschwertheit im Leben verliert, du kannst das nicht kompensieren. Und von dem her ist immer die Frage, wie gehen wir mit Unrecht um, wenn auch das Gesetz nichts für dich tun kann. Wenn du wie hilflos ausgeliefert bist. Und es gibt so zwei typische Reaktionen, die wir Menschen haben, um mit Unrecht umzugehen. Gerade wenn uns das Gesetz dann vielleicht nicht mehr hilft. Wenn wir uns, sagen wir, auf der einen Seite, so die eine bekannte Reaktion, das ist eher die aktive oder aggressive Reaktion. Ich werde für mein Recht kämpfen. Oder ein bisschen einfacher gesagt, ich werde mich rächen. Wenn mir sonst niemand hilft, dann werde ich selber Rache nehmen. Unser 9-Jähriger ist heimgekommen von der Schule und hat gesagt, die anderen Kinder haben mir gesagt, wenn ich eins ins Gesicht bekomme und nicht doppelt zurückhaue, dann bin ich ein Ehrenloser. Musst du dir das mal vorstellen, die Kultur, wo Kinder ausgesetzt sind, um sich zu rächen, um irgendwie eher als 9-Jährige ihre Ehe nicht zu verlieren. Das ist der Weg, obwohl wir wissen, dass Gewalt immer Gewalt auslöst, dass es eine Spirale von Rache, von noch mehr Leid und noch mehr Gewalt freisetzt. Und dann, wenn wir vielleicht uns gerächt haben und merken, es füllt mein Herz überhaupt nicht auf, mein Herz bleibt leer und bitter und enttäuscht, dann gehen wir vielleicht einen anderen Weg, wo wir sagen, hey, niemand kann mir helfen. Niemand kann mir helfen. Der David kennt die Gefühle auch, Psalm 142, wo er sagt, hey, ich warte, dass jemand kommt und mir hilft, aber niemand verschwendet den Gedanken an mich. Und du sagst einfach, hey, ich bleibe passiv, ich werde nicht mehr für die Welt kämpfen, ich werde nicht mehr für Frieden oder Gerechtigkeit kämpfen, ich schaue jetzt nur noch für mich. Ich habe abgeschlossen mit dieser bösen Welt und du ziehst dich zurück. Und wir Christen stehen auch manchmal in dieser Gefahr, dass wir so den passiven Weg gehen, zynisch werden über Leute, die in dieser Welt noch etwas zum Guten verändern wollen. Weil wir sagen, ja komm, ich weiss, die Welt ist böse und ich warte auf den Himmel, anstatt dass wir uns einsetzen würden, vielleicht präventiv Sachen verändern oder unsere Gesellschaft auch helfen zum Besseren, durch das Gesetzessystem oder einfach durch unseren Einsatz sagen, hey, komm, wir haben die Hoffnung noch nicht ausgegeben, dass es besser werden kann, dass wir etwas beitragen zum Frieden. Ich weiss nicht, was deine Reaktion ist. Ob du eher der aggressive oder aktive Typ bist oder eher der passive. Ich neige, glaube ich, eher ein bisschen in die, so ein bisschen der Rückzugsmentalität. Aber beide Wege führen nicht für uns zum Frieden und für andere Menschen nicht zum Frieden. Sie lassen uns leer. Und jetzt fragst du dich vielleicht, ja, also wenn ich weder mich rächen noch soll ich irgendwo mich zurückziehen, sondern soll weiter aktiv sein, an Frieden glauben, ja, was soll ich denn machen? Und die Bibel zeigt uns den Weg. Weil der David sagt im Vers 13 von diesem Text, den wir gelesen haben, er sagt zum Saul, der Herr wird zwischen uns entscheiden. Er wird dich für das strafen, was du mir anzutun versuchst, aber ich werde dir niemals Schaden zufügen. Lass gut zu, der David hat aufgehört, selber für sein Recht zu kämpfen. Er hat gesagt, Gott kämpft für mein Recht. Nicht mehr ich kämpfe für mein Recht, sondern David hat gesagt, hey, ich vertraue, dass ein Gott da ist. Tada! Ich vertraue, dass ein Gott da ist, der für mein Recht kämpft. Und weißt du, wie der David das hat können tun? Der David hat in seinem Leben Gott schon oft erlebt. Das Vertrauen hat er aufgebaut durch Situationen. Als kleiner Bub, er musste die Schafe hüten, alle anderen durften eine grosse Karriere machen. Aber er hat erlebt, wie Gott ihn sieht und Gott ihm eine Berufung gibt. Er hat gewusst, ich kann auf Gott vertrauen. Als er am Königshof zum Saul gekommen ist, und der Saul war dort schon mental ein Wrack, ein gefährlicher Mensch gewesen. Aber Gott hat dem David einen Freund an die Seite gestellt, der Königssohn Jonathan. Der David hat gewusst, ich kann mich auf Gott verlassen. Gott kämpft für mich, Gott ist für mich da. Auch auf der Flucht nachher, wir werden es noch hören in dieser Serie, Gott hat immer wieder geholfen. Ich möchte dich fragen, hast du auch so Erlebnisse in deinem Leben, wo du kannst zurückschauen und sagen, ich habe schon erlebt,
dass Gott vertrauenswürdig ist. Und das gibt mir den Mut, auch in dieser Situation, wo ich Unrecht erlebe, zu vertrauen, Gott wird für mich kämpfen. Wie man es gesungen hat. Gott wird für mein Recht kämpfen. Ich mag mich erinnern, als wir in Manila waren, in den Philippinen. Sie war schwanger mit unserem 4. Kind. Und plötzlich hat sie Blutungen gehabt, wir haben notfallmäßig, wir sind ins Spital. Und nach ein paar Tagen hat das Spital gesagt, hey, ihr müsst jetzt gehen, wir können nichts mehr für euch tun. Und alle Verantwortung abgeschoben, was weiter mit uns geschieht. Und dann habe ich der Versicherung in der Schweiz angerufen und die Situation geschildert, könnt ihr uns helfen, dass wir wieder sicher zurückkommen in die Schweiz. Und die Versicherung hat gesagt, nein, wir können leider nichts für euch tun. Das, was du verlangst, ist nicht in deiner Abdeckung von deiner Krankenkasse. Später haben wir herausgefunden, sie hätten uns helfen müssen, von unserer Versicherung her. Und sie haben es nicht da. Und ich mag mich noch erinnern, wenn ich dort im Gang von dem Spital in Manila stehe, mit dem Handy in der Hand, ich habe nicht mehr ein- und ausgewusst. Und plötzlich kommt mir der Gedanke, komm, Leute doch der Reiseversicherung noch an. Und die haben einen Arzt und einen Pfleger von Österreich nach Manila abgeschickt. Und die haben uns, respektive vor allem Sissi, heim-begleitet, dass sie sicher heimkommt. Gott hat uns versorgt. Gott hat für uns gekämpft. Gott hat uns nicht im Stich gelassen. Der David hat gewusst, hey, Gott ist da, der für mich kämpft. Und Gott kämpft auch für dich. Und wenn wir vertrauen, dass Gott für unser Recht kämpft, schau, dann bist du frei. Du musst nicht mehr kämpfen für dich. Du musst dich nicht mehr rächen. Du kannst etwas anderes tun. Du kannst anderen Menschen helfen. Du kannst zu einem Friedensstifter werden. Genau das hat der David da. Weil der Saul sagt von ihm im Vers 18 ist es, sagt der Saul, du bist gerechter als ich, denn du hast mir Böses mit Gutem vergolden. Was für eine Freisetzung, die der David erlebt hat. Hey, ich bin frei, meine Zeit, meine emotionale Energie in das investieren, dass ich dem Saul helfen kann. Weil der David hat ihn nicht nur verschont, sondern Bibelausleger sagen, in dieser Rede vom David kämpft der David ums Herz vom Saul. Er sagt, Saul, wenn du weiter so lebst, wird Gott dich strafen. Aber das ist nicht das, was ich dir wünsche. Ich wünsche mir, dass du umkehrst. Ich wünsche mir, dass du Frieden schliessen mit mir. Ich wünsche dir das Beste für dein Leben. Ich will nicht, dass du ins Gericht von Gott hineinkommst. So hat der David um den Saul kämpfen, weil er frei war in seinem Herz. Und mehr noch als das, er hat am Saul seine Nachkommen verschont. Wenn du das Alte Testament kennst, weißt du, wenn eine neue Königsfamilie kommt, dann wird die alte Königsfamilie ausgelöscht. Werden alle umgebracht, Kinder, Enkel, alle Verwandten, weil du als neuer König Angst hast, dass jemand noch kommen könnte und dich wieder umbringen. Und der David hat Gott so fest vertraut, dass er gesagt hat, Gott wird mich schützen. Und ich kann Menschen am Leben lassen, die eigentlich meine Rivalen sind. Der David hat Böses mit Gutem vergolten. Und das ist das, was das Neue Testament euch sagt. Im Römer 12 heißt es, vergeltet anderen Menschen nicht Böses mit Bösem, sondern bemüht euch in allen gegenüber um das Gute. Tragt euren Teil dazu bei, mit anderen in Frieden zu leben, soweit es möglich ist. Liebe Freunde, rächt euch niemals selbst, sondern überlasst die Rache dem Zorn Gottes. Denn es steht geschrieben, ich allein will Rache nehmen, ich will das Unrecht vergelten, spricht der Herr. Und schau, vielleicht hast du jetzt Mühe mit dem Wort Rache. Du sagst, hey, Gott ist nicht ein rächender Gott, Gott ist ein liebender Gott. Und das ist, gerade im Westen haben wir ein einseitiges Bild von Gott. Gott vergibt alles, Gott macht alles gut, Gott hat immer Erbarmen. Alle werden in den Himmel kommen. Aber Gott ist nicht nur Liebe, er ist auch Gerechtigkeit. Er rächt Unrecht an Armen, an Schwachen, an Unterdrückten, an Misshandelten. Er wird ihnen Recht sprechen. Der Miroslav Volf ist ein Theologe, der in Ex-Jugoslawien aufgewachsen ist. Er hat den Bürgerkrieg hautnah miterlebt. Und er schreibt, meine These, dass praktizierte Gewaltlosigkeit, also Vergebung, den Glauben an die Vergeltung durch Gott voraussetzt, wird vielen im Westen nicht schmecken. Aber es braucht die Idylle eines Häuschens am Stadtrand. Verstehst du? Es braucht schon sehr viel Wohlstand und dass du noch nie wirklich Gewalt erlebt hast in deinem Leben, um auf die Idee zu kommen, dass menschliche Gewaltlosigkeit aus dem Glauben entsteht, Gott würde auf sein Gerichtsurteil verzichten. In einem Land der verbrannten Erde. Und ich nehme an, er denkt an seine Heimat
in Ex-Jugoslawien, dessen Boden vom Blut der Unschuldigen getränkt ist, wird dieser Glaube an liebe Gott komplett untergehen. Der Miroslav Volf sagt, schau, wenn du verneinst, dass es einen richtenden Gott gibt, vielleicht sagst du, ich glaube sowieso nicht, dass es Gott gibt, oder du sagst, ich glaube nur an einen liebenden Gott, nicht an einen rächenden Gott. Wenn du so glaubst, dann sagst du, es wird nie ein Gericht geben. Viele Menschen werden nie zur Rechenschaft gezogen werden am Ende von ihrem Leben für das, was sie da haben. Und darum werde ich selber mein Recht in die Hand nehmen. Dann wirst du eigentlich mit dieser, sag's mal so, liebe Gott-Vorstellung, du wirst Gewalt fördern in dieser Welt. Weil du sagst, irgendjemand muss doch jetzt schauen, dass die Menschen bestraft werden. Und umgekehrt sagt der Miroslav Volf, wenn du glaubst, dass es einen richtenden Gott gibt, einen rächenden Gott, einen Gott, der Gerechtigkeit schafft für jeden Mensch, wo jeder Mensch zur Verantwortung gezogen wird werden, eines Tages am Ende von ihrem Leben, dann kannst du da auf dieser Erde sagen, ich verzichte auf Rache. Ich überlasse das Gott. Er wird das besser machen als ich. Und schau, da sind wir beim Kreuz von Jesus. Weil Jesus ist nicht das Kreuz, weil er Unrecht begangen hat. Jesus ist als Kreuz zum die Rache von Gott zu ertragen. Die Rache, wo Menschen verdienen, die Unrecht da haben. Rache für Betrug, Rache für Misshandlung, Rache für Ausgrenzung von Menschen oder das Ausnutzen von Menschen. Das hat Jesus ertragen. Zum zu sagen, schau, ich nehme die Rache von Gott auf mich, damit du nicht mehr musst Rache erleben, damit du nicht musst Gericht erleben, damit du kannst Frieden haben mit Gott. Gott ist nicht der den Zyklus von der Gewalt weiterführt am Kreuz. Er ist der den Zyklus unterbricht und sagt, schau, Jesus hat alles getragen von meiner Gerechtigkeit. Du kannst Frieden haben, du musst nicht bestraft werden. Und Gott unterbricht den Zyklus von der Gewalt und sagt, ich vergebe dir. Und du kannst eine Person werden, die auch sagt, ich unterbrich den Zyklus von der Gewalt, ich überlasse Gott. Bis dorthin, wo wir uns wünschen, dass die Menschen, die uns Leid zugefügt haben, dass sie nicht gerichtet werden von Gott, sondern dass sie Gottes Vergebung geschenkt bekommen. Gnade finden in Gottes Augen. Die Bibel sagt, Jesus ist der Löwe und das Lamm. Er ist der gerecht richtet mit Macht. Und er ist der sich gleichzeitig erbarmt, wo das Lamm Gottes ist, wo die Schuld von uns Menschen auf sich nimmt. Und schau, wir sind alle im gleichen Boot. Nicht jeder von uns hat gleich viel Unrecht an, aber wir sitzen alle im gleichen Boot. Wir brauchen Gnade von Gott, um seiner Gerechtigkeit, dem fairen Urteil über uns wirklich zu entgehen. Er ist der Löwe und das Lamm. Wir haben so einen herrlichen Gott. Ein Gott, der Frieden schafft für uns Menschen, indem er selber die Strafe trägt. Ein Gott, der vertrauenswürdig ist. Ein Gott, wo du dich darauf verlassen kannst. Jetzt, was bedeutet das für unser Leben? Das erste Mal bedeutet es, dass du dich heute Morgen trösten lassen, wenn du Unrecht erlebt hast. Im Psalm 57, wo wir auch schon gebetet haben heute Morgen, heißt es, meine Feinde hatten mir eine Falle gestellt, ich bin müde von Kummer und Sorge. Du darfst heute Morgen deinen Kummer, deine Sorge zu Jesus bringen. Du darfst emotional beten, wütig beten. Gott, ich verstehe nicht, wieso das passiert ist. Der David hat das auch gemacht. Und der David betet weiter und sagt, Gott, mein Herz vertraut auf dich. Und ich würde mir wünschen, dass du da hier kommst an dem Morgen, dass du kannst sagen, ich will Gott vertrauen für mein Recht. Ich verlasse mich auf ihn, dass er für mich kämpft. Ich kann dir nicht sagen, ob Gott da schon auf Erde für dich wird Recht sprechen oder erst dann, wenn wir werden auferstehen. In der neuen Welt, die Gott schafft. Aber so oder so, Gott wird es tun. Schau, wir haben am Anfang gesagt, oder unsere Gesetze haben manchmal Lücken. Aber Gottes Gesetz und Gottes Gerechtigkeit ist vollkommen. Wir haben gesagt, dass manchmal Schuldige freikommen, weil zu wenig Beweise da sind. Aber an dem Tag, wo Gott richtet, wird alles ans Licht kommen. Und dann wird sich niemand mehr verstecken können. Wir haben gesagt, dass manchmal Menschen, dass die Kompensation, die wir geben können, der geht ins Gefängnis und du kommst noch Geld über oder wie auch immer, kann unser Herz nicht trösten, kann unseren Verlust nicht aufwägen. Aber Gott wird es können.
wenn wir zum neuen Leben auferstehen, wenn wir in die neue Welt von Gott kommen, wir werden uns sowas von kompensiert fühlen für alles, was wir Böses erlebt haben. Weil Gott kann sogar Böses in Gutes verwandeln. Hey, Gott kämpft für dich. Lass dich trösten an dem Tag. Und dann vergib der Person, die dir Unrecht da hat. Auch wenn das schmerzvoll ist, emotional. Ich kenne ein Pärchen aus unserer Kirche, die sind betrogen worden von ihrem Geschäftspartner, haben um 1 Million Franken verloren. Sie wissen bis heute nicht, ob sie das Geld wieder sehen werden. Und es kommt zum Gerichtsprozess jetzt. Und sie sagen, wir haben uns entschieden, bevor wir überhaupt vor Gericht gegangen sind, wir werden den ehemaligen Geschäftspartner mit Respekt und mit Liebe behandeln. Weil wir erlebt haben, wie Jesus uns mit Liebe behandelt hat. Wie er uns gnädig ist, wie er uns vergeben hat. Wie sollten wir nicht die Liebe weitergeben? Und sie haben mir gesagt, in einem Gespräch haben sie mir gesagt, wir wissen nicht, wie der Gerichtsfall ausgeht, aber wir wissen, dass Gott unser Versorger ist, dass er für uns schaut, dass bei ihm immer genug ist. Und wenn du im Moment kämpfst mit dem Gedanken, soll ich einer Person vergeben, soll ich sie loslassen, dann sage ich dir, nimm jemanden an deine Seite, wo du gut kennst, eine Vertrauensperson. Geh das Zweite durch die Zeit durch. Ich weiss, wie schwierig das sein kann, zum Loslassen. Nimm dir jemanden an die Seite, der für dich betet, wo du mit dieser Person kannst sagen, komm, jetzt tun wir der Person, die uns Unrecht da hat, vergeben und loslassen. Und dranbleiben, auch wenn sich Gefühle nicht gerade ändern. Lass uns vergeben, es befreit dein Herz. Tu deinem Herz, tu deiner Seele etwas Gutes und lass los, vertrau Gott. Und dann das Dritte, und das ist genauso wichtig, Vergebung ist nicht das Gleiche wie Vertrauen. Wir haben gerade in diesen Situationen von häuslicher Gewalt, wo wir als Christen, wo Jesus uns auffordert, zum Vergeben, zum nicht Rachegedanken pflegen, zum den Hass loslassen. Und trotzdem hast du das Recht, zu sagen, ich melde das der Polizei. Ich muss mich nicht so behandeln lassen. Ich darf aus dem Haus davon gehen und noch jemand anders wohnen. Du musst dich nicht schlecht behandeln lassen, nur weil du Christ bist und vergisst. Ja, das mit der Backe heisst nicht, ich stehe einfach an und lass mir Unrecht geschehen. Es bedeutet, dass wir vergeben, dass wir die Sache in Gottes Hand hineinlegen. Vergebung ist eine Entscheidung, die wir treffen können, auf Gottes Vertrauen. Vertrauen finden in einer Beziehung, wo wir verletzt worden sind, das kann lang gehen. Und es wird Beweise gebracht werden. Schau, der David und der Saul haben sich am Schluss getrennt. Weil der David nicht vertraut hat, dass sich der Saul in einem Moment wird ändern, sondern dass er eine gefährliche Person bleibt. Und vielleicht müssen es gewisse von uns auch so tun. Und zuletzt, komm über Kleinigkeiten hinweg. Wenn dir das Tram vor der Nase davor fährt, dann ist es nicht, weil der Tramchauffeur etwas gegen dich persönlich hat. Auch die Situation mit dem Parkplatz, come on, ist nicht so schlimm. Und wir können dann Friedensstifter werden, wenn wir lernen, über Kleinigkeiten hinwegzukommen. Wie das Gespräch, das ich letztens hatte mit einer Person aus unserer Kirche, die gesagt hat, ich bin jetzt schon in 2 Kleingruppen gewesen und ich bin in beiden Kleingruppen enttäuscht worden. Da habe ich die Person gefragt, ja, hast du denn das Gespräch gesucht mit dem Kleingruppenleiter, mit der Kleingruppenleiterin? Nein, habe ich nicht gemacht, aber weißt du, Jesus ist enttäuscht von so einer Atmosphäre. Ja, was willst du denn da noch sagen? Natürlich ist Jesus enttäuscht, aber hey, come on, wenn wir Friedensstifter sind, wenn wir so sind wie Jesus, dann suchen wir einen Weg, wo wir vergeben können, wo wir über Enttäuschungen hinwegkommen können. Wie tragisch ist es, wenn du 5 oder 10 oder 15 Jahre regelmäßig da in den Gottesdienst kommst, vielleicht sogar in einer Kleingruppe bist und Jesus hat so wenig an deinem Herz tun, dass du immer noch nicht über Kleinigkeiten hinwegkommen kannst. Dass dir immer noch Geschichten in den Sinn kommen vor 10 Jahren, wo dich jemand da in der Kirche enttäuscht hat. Wie tragisch ist das? Mega! Weil Jesus sagt, an der Liebe zueinander soll doch die Welt erkennen, dass wir seine Nachfolger sind. Und der Paulus sagt im 1. Korinther 6,
Warum ertraget ihr das Unrecht nicht einfach und belöhnt es dabei? Wieso lässt du nicht einfach auf deinem Recht rumtrampeln, wenn es um Kleinigkeiten geht und sagst, come on, ich segne die Person. Und darum, ich will am Schluss einfach so 1, 2 Umgangsformen nochmal so uns in Erinnerung rufen, wie wir als Church mit Unrecht, mit Kleinigkeiten umgehen. Erstens, gang vom Besten aus. Wenn der Stefan durchs Foyer läuft und dir nicht Hoi sagt, dann ist es nicht, weil er dich nicht gern hat, sondern wahrscheinlich, weil er den Livestream muss blicken oder so, wo 1 Million von Menschen jetzt gerade das Evangelium hören können. Verstehst du? Ein bisschen die Gewichtung, Kleinigkeiten. Und das Zweite, such aktives Gespräch. Wenn du irgendwo das Gefühl hast, da ist etwas passiert, was nicht gut ist, was dich enttäuscht hat oder so, such das Gespräch. Das Schlimmste, was passieren kann, wenn du das Gespräch suchst in deiner Kleingruppe oder da in der Kirche oder mit uns Pastoren, das Schlimmste, was passieren kann, ist, dass ihr euch nicht einig werdet. Und dann bist du immer noch in der Superliga vom Apostel Paulus, vom Apostel Barnabas. Die sind sich auch nicht einig geworden. Come on! Aber was nicht geht in unserer Kirche, ist, dass wir grummelig werden, uns erinnern, wie jemand uns vor 10 Jahren verletzt hat und du hast nie etwas gesagt, du hast es nie angesprochen, du hast nicht den Mut gehabt, um ein Friedensstifter zu sein. Trainier dein Herz in diesen Kleinigkeiten, damit du parat bist für die grossen Stürme vom Leben. Wenn wirklich Unrecht kommt. Wenn wir Menschen segnen werden, die uns verfolgen. Trainier dein Herz in Kleinigkeiten. Wenn du da ins Gebäude kommst, dass du Türen aufhebst, dass jemand vor dir reinlaufen kann. Wenn jemand an der Kasse drängelt, dass du sagst, hey, du kannst gerne führen, ich schenke dir die 2 oder 5 Minuten. Kleinigkeiten. Dass du in den sozialen Medien Leute nicht beleidigst oder nicht über andere schreibst, die nicht anwesend sind, die dich nicht hören. Kleinigkeiten, wo wir ein Herz trainieren, zum Frieden stiften, wie Jesus Frieden gestiftet hat. Ich möchte schließen mit einer Geschichte. Am 2. Oktober 2006 ist ein bewaffneter Mann in eine Schule gedrungen. Das war in den USA, in einem Amish-Dorf in Pennsylvania. Er hat um sich geschossen und er hat 5 Mädchen ermordet. Im Alter zwischen 7 und 13 Jahren. Er hat sich nachher selber das Leben genommen. Und in dieser Gegend erzählen sich die Leute, wie nur Stunden nach dieser Tragödie Familien aus dem Amish-Dorf an der Tür sind von der Familie vom Mörder und haben Vergebung ausgesprochen und haben die Familie gefragt, wie sie ihnen helfen können. An der Beerdigung vom Mörder war die Kirche zur Hälfte voll mit Menschen aus dem Amish-Dorf. Unter anderem Familien, die selber ihre Tochter verloren haben. Das ganze Land hat über die Vergebungsbereitschaft gesprochen. Von diesen Amish. Ein Jahr später ist ein Buch herausgekommen von 3 Soziologen, die die Tragödie aufgearbeitet haben. Und sie kommen am Schluss vom Buch zu dem Fazit. Nur das Nachdenken über Jesus Christus am Kreuz, der seinen Feinden vergibt, befähigt Menschen wie die Amish, zum selber Vergebung auszusprechen und Frieden zu stiften. Und ich möchte dich fragen, bist du bereit, Gott zu vertrauen und deine Sache und dein Recht in seine Hand anzuvertrauen? Ich möchte dich fragen, bist du bereit, zum Menschen loszulassen, die dich verletzt haben, Menschen vergeben, aufstehen und zu einem Friedensstifter werden für die Welt? Lasst uns noch beten. Vater im Himmel, wir dürfen zu dir kommen mit unseren ganz unterschiedlichen Biografien. Das, was uns Sorgen macht und uns ängstigt, was uns bedrückt und uns mit Hass erfüllen will. Und wir staunen über deine Liebe. Jesus, du bist der Leu und das Lamm. Du bist der gerechte Richter, dir wird nichts entgehen. Und gleichzeitig tust du uns selber Vergebung anbieten für unsere Sünden.
Du hast die Strafe ertragen für unser Unrecht. Und Heiliger Geist, ich bitte dich, dass du jetzt Menschen näher bist, da im Saal und auch die Heim, die zuhören und ringen. Kann ich Gott vertrauen? Kann ich ihm vertrauen, dass er für mich kämpft? Oder mit ringen mit dieser Entscheidung zum Loslassen und Vergeben. Die Spirale von der Gewalt und vom Hass durchzubrechen. Und ein bisschen von dem Frieden zu stiften. So wie du, Jesus, Frieden gestiftet hast. Danke, dass du jetzt gerade einfach Menschen tröstest und ermutigst. Wir sind da in deiner Gegenwart, um uns stärken in unserem Herz. Deine Gegenwart tut uns gut. Die Freude über dich, über deine Gnade, über deine Gerechtigkeit ist unsere Stärke in so einem Moment. Ich bitte dich dort, wo es im Herz jetzt ganz, ganz emotional ist, Herr, dass du kommst und Menschen einfach hilfst, den Schritt von der Vergebung hineinzugehen. Menschen Mut machst, vielleicht an die Öffentlichkeit zu gehen mit Unrecht, das geschieht, sie Angst gehabt haben bis jetzt. Danke, Jesus. Und Jesus, lass du uns als Kirche über Kleinigkeiten hinwegkommen, wo es sich nicht lohnt, festzuhalten, wo wir können sagen, wir können da so einen Unterschied machen. Trainier du unser Herz im Kleinen. Lass uns Friedensstifter sein, dort, wo du uns angestellt hast. Lass uns da in der Kirche anfangen, den Menschen, die dich genauso lieben wie mir, mit ihnen vergeben, das Beste wünschen für ihr Leben. Ringet mit ihnen um Frieden, um ihr Herz. Und zuletzt, vielleicht hast du gemerkt, hey, ich bin selber jemand, der Unrecht da hat. Du merkst, wie du dich bei Gott schuldig gemacht hast, in der Art, wie du seine Gnade mit Füßen getreten hast in deinem Leben. Vielleicht, weil du anderen Menschen Unrecht da hast. Und du merkst, ich brauche Vergebung. Und ich sage dir, Gott macht dir ein Friedensangebot. Wir haben es gelesen, der Saul hat gesagt, wie kann jemand seinem Feind begegnen und trotzdem im Frieden gehen. Und genau das macht Gott. Das will Gott heute zu tun mit deinem Leben. Du begegnest ihm als ein Feind, weil du Unrecht da hast, aber Gott lässt dich heute im Frieden ziehen. Und du bereit bist, Jesus um Vergebung zu bitten. Du bereit bist zu sagen, Jesus, ich möchte dir danken, dass du angestanden bist für mich. Ich vertraue dir, dass du mich rettest vor dem Gericht. Und ich nehme die Gnade für mein Leben in Anspruch. Mach heute Frieden mit Gott. Wird zu einem Friedensstifter. Ich möchte uns am Schluss von dieser Predigt einladen, dass wir noch miteinander beten und dass du die Hause oder auch da, wenn du sagst, ich möchte Jesus einladen, ich brauche Frieden mit Gott, dass du kannst mitbeten, in deinem Herz oder auch laut kannst mitbeten und Jesus einladen in dein Leben. Und wir wollen beten, Jesus, mir ist bewusst worden, dass ich bis jetzt ohne dich gelebt habe und getrennt bin von dir. Jesus, bitte vergib mir meine Sünden. Danke, dass du am Kreuz für meine Sünden gestorben bist. Jesus, komm in mein Leben und verändere du mich so, wie du mich haben möchtest. Amen. Amen. Hey, wenn du das Gebet mitgebetet hast, es ist Frieden zwischen dir und Gott. Jesus kommt in dein Herz, Gott, Jesus wird dein Leben verändern, dich zu einem Friedensstifter machen. Wir haben so einen guten Gott. Vielen Dank, bist du dabei gewesen. Wir hoffen, dass die Message dazu beitragen durfte, dass du Jesus hast besser kennengelernt hast. Übrigens, wir würden uns auch freuen, von dir zu hören. Über unsere Website kannst du gerne mit uns Kontakt aufnehmen. Wenn du spürst,
dass so Botschaften ein Segen sind für andere oder du uns möchtest unterstützen, dann bete doch für uns. Und du darfst gerne auch spenden. Wir haben verschiedene Möglichkeiten über SMS, über Twint oder natürlich auch über das gute alte Online-Banking. Vielen, vielen Dank für das, was du tust, damit wir den Dienst weiter tun dürfen, zum Segen von vielen Menschen. Danke nochmal, du bist heute dabei gewesen. Gottes reicher Segen mit dir.